Ich bin Uwe Matthias Müller und lade Sie sehr herzlich ein zur Demografiedebatte Deutschland 2020. Wir alle wohnen, wir haben eine kleine Wohnung oder größere Wohnung in der Stadt, ein Häuschen am Rande der Stadt oder ein Haus auf dem Land. Wohnen ist für uns selbstverständlich, auch wenn die Preise in den letzten Jahren stark gestiegen sind. Aber wie wird sich Wohnen im Alter verändern? Was sind dann unsere Bedürfnisse, wenn wir nicht mehr so jung sind und nicht mehr so gut zu Fuß sind? Wie muss dann die Wohnung oder das Haus gestaltet sein, damit wir möglichst lange selbstbestimmt in den eigenen vier Wänden leben können? Das sind die Fragen, die wir auf der Demografiedebatte Deutschland 2020 diskutieren wollen. Es geht aber noch über das Persönliche hinaus. Wie müssen Städte und Gemeinden sich organisieren, sich gestalten? Wie müssen die umgebaut werden, damit sie für eine älter werdende Gesellschaft in Deutschland gerecht sind, wohnbar sind und akzeptierbar sind. Diese Fragen erörtern wir mit Vertretern des deutschen Bundestages, mit Vertretern des Bundesministeriums für Frauen, Senioren, Familie und Jugend und mit Architekten, Finanzexperten, Immobilienexperten und Menschen, die wissen, wissenschaftlich erforscht haben, wie wir im Alter wohnen wollen. Grundrecht auf Wohnen aber auch die Wohnformen im Alter. Das wird unser Thema sein am 6. Oktober 2020 in Berlin. Ich lade Sie herzlich ein, dabei zu sein, entweder persönlich als Gast des Bundesverband Initiative 50 Plus oder im Rahmen einer virtuellen Konferenz. Alle Beiträge dieses Tages werden auch im Internet gestreamt. Sie können also auch von weiter weg ganz nah bei uns sein. Ich freue mich, wenn Sie uns begleiten und bis zum 6. Oktober 2020 in Berlin.